Die Formel 1, die Königsklasse des Motorsports, dominiert von packenden Duellen. Warum nicht heute mal ein packendes Formel 1 Duell Kobi vs. Lego? Willkommen beim großen Preis in der Noppenklötzchenscheune. Mein Name ist Michael Blocksmacher und heute schauen wir uns ein neues Kobi-Set an. Genauer gesagt das Kobi-Set 1684 aus der Action Town Serie mit der neuen Formel 1 Lizenz des BWT Formel 1 Teams. Genauer gesagt heißt dieses Set BWT Alpine F1 Team K im Maßstab 1:26. Wie gesagt, eine neue Lizenz bei Kobi. Und wie es sich zur Motorsport-Königsklasse gehört, brauchen wir noch einen Teamkollegen, denn Formel 1 Autos sind ja immer zwei in ein Team. Warum dann nicht mal gleich das Team K wählen von Lego, nämlich die 77248 aus der Speed Champions Serie bzw. der Formel 1 Lizenz. Diese beiden Sets, die eigentlich beide Alpine Cars sind, könnten wahrscheinlich unterschiedlicher nicht sein. Unabhängig von der Größe wollen wir doch mal schauen, welches Set hier die Nase vorn hat, ob die Stallorder hier greift und wer die Bestzeit liefert. Natürlich der Fokus bei diesem Set, es sei denn, es gibt hier noch eine Überraschung aus dem Hause Dänemark. Ja, da haben wir den wahrscheinlich schnellsten Streich aus der Action Town Serie von Kobi im Maßstab 1:26 auf dem Bautisch liegen. Das Set 1684 habe ich euch gerade schon gesagt. Was ich euch nicht gesagt habe, ist, dass dieses Set 276 Steine hat und eine Minifigur. Auf die freue ich mich am meisten. Der Karton verspricht auf jeden Fall Geschwindigkeit. Ich hoffe hier auf nur Prinz. Aber das sollte bei Kobi ja eigentlich Standard sein. Schauen wir uns die Rückseite an. Da haben wir die Fakten. Wir haben hier sogar ein schönes Hologramm, ein Aufkleber mit Alpine-Logo. Da haben wir die Minifigur und wir schauen mal hier. Da haben wir auch das Logo, was uns verspricht, dass wir hier keine Aufkleber haben. Beim Lego-Set wird es wahrscheinlich viele Aufkleber geben. Wir sehen schon hier auf dem Karton, auf der 77248. Auch der Karton verspricht natürlich Geschwindigkeit. Die Größe ist natürlich hier ein Faktor. Trotzdem haben wir hier mit der offiziellen Formel 1 Lizenz ja in dieser Serie ja alle Teams der letzten Saison und natürlich auch eine Minifigur, so hoffe ich. Genau sagen kann ich es euch nicht, denn so fair ich bin, ich habe mich hier wirklich ferngehalten von diesen Fahrzeugen, um hier beide Sets objektiv reviewen zu können. Natürlich fangen wir jetzt einmal mit unserer Kobi-Version an und schauen uns den Inhalt an. Dafür muss dieser Bolide, er hat ja Flügel, auch fliegen. Ja, Freunde, da haben wir 12 Tüten auf dem Bautisch. Coole Farben, blau, magenta und wir sehen schon hier einen bedruckten Torso. Richtig cool, 12 kleine Tütchen. Hauptfarbe natürlich schwarz, da macht das Hingucken natürlich richtig Spaß. Die Anleitung per Klammer zusammengeklammert, leichten Knick aufgrund der Kartongröße. Und da wir keine Bauabschnittstüten haben, klemmen wir gleich drauf los, reißen die Steine auf die Tüten mit den Steinen, sortieren die uns nach Farbe, Geschmack, Geruch, Größe oder wie hier vielleicht nach Druckwiderstand. Die Reifen fühlen sich sehr hart an. Wir sehen auch hier weiße Streifen. Ich glaube, das heißt sogar die harte Mischung. Also vielleicht haben wir hier Glück. Wir achten natürlich, wenn wir Kobi-Anleitungen nicht kennen, vielleicht gibt es ja mehr, die hier Kobi mit Lego vergleichen wollen, auf das Legendchen hier, schwarz mit gelben Kreis bzw. Viereck mit abgerundeten Ecken. Buchstaben weisen uns hier darauf hin, dass wir hier Steine in der ähnlichen Form haben, aber mit unterschiedlicher Ausprägung. Der aktuelle Baustep ist immer der farbliche. Pfeile weisen uns den Weg und in den Rechtecken wird geschrieben, was wir an Steinen brauchen. Die Anleitung kommt sonst sehr trist daher, ist pickepacke vollgepackt und das Fahrzeug ist fertig, wenn ich das hier richtig sehe, mit dem Baustep 50. Auf den letzten Seiten gibt es dann die Steine, die wir verklemmen und etwas Werbung. Das war also quasi hier unser Formel 1 Racer von Kobi. Die Lego-Anleitungen bzw. die Inhalte sollten eigentlich bekannt sein für
die meisten, die wahrscheinlich auch meinen Kanal zuschauen hier. Trotzdem wollen wir auch dieses Set uns genauer angucken, beziehungsweise den Inhalt. Und dafür muss auch dieses Fahrzeug einmal fliegen. Ja, Freunde, da haben wir ein bekanntes Formbauteil von Lego, das wir bei den Speed Champions immer haben. Und wir haben 6 Tüten, wenn ich das richtig gesehen habe. Ja, 6 Tüten voller Steine und auch hier eine Anleitung, die geklammert ist. Viel dicker als die von Kobi. Und in der Anleitung müssten irgendwo auch wahrscheinlich, ja, da ist es, Sticker versteckt sein. Eine ganze Menge. Muss man mögen. Bei Kobi haben wir es nicht. Diesen Punkt merken wir uns. Und ja, Lego-Anleitungen sind eigentlich kinderleicht. Wir haben hier schön ein paar Features. Das ist schon mal ein Pluspunkt, können wir sagen. Und wir sehen gleich hier, wir haben eine Minifigur. Eine Dame sogar, wie ich das sehe, finde ich ganz cool. Und wir klemmen drauf los. Wir haben hier so einen kleinen Fortschrittsbalken. Und das Übliche bei Lego. Pfeile weisen uns hier auch den Weg. Und wir haben hier Vierecke, wo wir sehen, hier auch so umrandet etwas Äcker. Nicht Vierecke, sondern Rechtecke und Ecken hier abgeschnitten, so heißt es. Katze Corners im Englischen, wie wir dieses Fahrzeug bauen. Wir sehen auch, es ist etwas bunter von innen. Da gibt es ja manchen, der das nicht mag. Aber ich finde es ganz interessant. Und dieses Fahrzeug ist dann fertig auf der Seite. Tada! Ganz fertig auf der Seite 98, wenn wir die Figur reinstellen. Wir haben 91 bzw. eigentlich ja 92 Bausteps. Auf der Seite 98 ist das Fahrzeug fertig, beziehungsweise hier 99. Das haben wir bei Kobi ja nicht, da haben wir keine Seitenzahlen. Dann die Übersicht über die Fahrzeuge, die wir so haben. Wie gesagt, alles Modelle vom letzten Jahr. Und wir haben auch hier eine Teileübersicht. Falls was fehlen sollte, könnt ihr es bei Kobi hier monieren, genau wie bei Lego. Beide haben auf der letzten Seite hier einen Teileservice. Das finde ich schon mal gut. Ist mir ja schon bei beiden Firmen vorgekommen. Ja, Freunde, jetzt klemmen wir diese beiden Fahrzeuge und dann schauen wir wirklich, welches das bessere, vielleicht auch das schnellere eben dieser ist. Speedbild-Zeit ist Faktenzeit. Heute geht es um ein echtes Highlight aus der modernen Motorsportwelt, das BWT Alpine F1 Team. Ein Team, das nicht nur durch sein knalliges Pink und Blau auffällt, sondern auch durch seine spannende Geschichte, seine Technologie und seine Ambitionen in der Königsklasse des Motorsports, der Formel 1. Das Alpine F1 Team ist seit der Saison 2021 unter diesem Namen unterwegs, doch die Geschichte beginnt schon deutlich früher. Alpine selbst ist eine traditionsreiche französische Sportwagenmarke, gegründet im Jahr 1955 von Jean Rédélé. Doch das Formel 1 Team fußt auf dem früheren Renault Werksteam. Renault stieg ursprünglich bereits im Jahr 1977 in die Formel 1 ein und prägte den Sport unter anderem durch die Einführung des Turbomotors. Zwischen 2002 und 2009 fuhr Renault als Werksteam, ehe man sich zurückzog und dann in den Folgejahren mehrfach Struktur und Namen wechselte. 2 große Weltmeistertitel gingen dennoch auf das Konto dieses Rennstalls. Und zwar in den Jahren 2005 und 2006 mit Fernando Alonso am Steuer. Im Jahr 2020 wurde die Marke Alpine von Renault als eigenständiges sportliches Aushängeschild neu positioniert. Das Formel 1 Team wurde in BWT Alpine F1 Team umbenannt. BWT steht dabei für Best Water Technology, den bekannten österreichischen Wasserspezialisten, der als Titelsponsor das berühmte Pink auf die Autos brachte. Die offizielle Teamzentrale befindet sich in Enstone in der Grafschaft Oxfordshire im Vereinigten Königreich. Dort steht auch der Windkanal und die Produktionsanlage. Die Motoren stammen jedoch weiterhin aus Frankreich, genauer gesagt aus dem Werk in Viry-Châtillon bei Paris. Somit ist das Team eine interessante Mischung aus britischer Ingenieurskunst und französischer Motorsport-Tradition. Der Bolide des Teams trägt den Namen Alpine A25. Das ist das Modell aus der Saison 2025. Angetrieben wird das Fahrzeug von einem E-Tech-Hybrid-Motor, der rund 1000 PS liefert.
Dieser besteht aus einem 1,6 Liter V6 Turbomotor, kombiniert mit einer leistungsstarken Energierückgewinnungseinheit der sogenannten MGU-K und MGU-H, also der kinetischen und der thermischen Rekuperation. Das Team setzt in dieser Saison auf den erfahrenen französischen Piloten Pierre Gasly, der bereits seit 2023 für Alpine fährt und seinen Vertrag bis 2026 verlängert hat. Neben ihm startet der argentinische Nachwuchsfahrer Franco Colapinto, der nach einigen Rennen den Australier Jack Doohan ersetzt hat. Doohan, der Sohn des fünfmaligen Motorrad-Weltmeisters Mick Doohan, begann die Saison als Stammfahrer, wurde jedoch nach 6 Rennen wieder zum Testfahrer degradiert. Trotz einiger Höhen und Tiefen zeigt das Team Ambitionen, sich langfristig im vorderen Mittelfeld zu etablieren. Das beste Konstrukteursergebnis als Alpine war bislang der 4. Platz in der Teamwertung im Jahr 2022. Die Strategie des Teams fokussiert sich stark auf Eigenentwicklung, intensive Nachwuchsförderung und nachhaltige Innovation. Auch das Engagement im Langstreckensport, unter anderem bei den 24 Stunden von Le Mans, zeigt, dass Alpine Motorsport ernst nimmt. Fun Fact zum Schluss: Das auffällige Pink von BWT sorgt nicht nur für Aufmerksamkeit, sondern dient auch einem guten Zweck. Der Sponsor BWT setzt sich stark für die Reduktion von Plastikmüll ein und bewirbt mit dem Alpine-Team seine Change the World Sip by Sip Initiative. Nach 45 Minuten quasi ein Sprintrennen sind wir fertig mit beiden Formel 1 Boliden von BWT Alpine, beides A524 Racer. Links Lego, rechts Kobi. 45 Minuten insgesamt. Das Lego-Set hat länger gebraucht. Warum, kommen wir gleich. Ich habe für dieses Fahrzeug um die 35 Minuten gebraucht. Meine Freundin, die Klemmbaustein-Lady, die nicht minder Formel 1 verrückt ist, wenn nicht sogar die Formel 1 Verrückte bei uns im Haus, die hat ca. 44 Minuten gebraucht für dieses Fahrzeug. Wie gesagt, wir sprechen gleich darüber, warum. Die kurzen Fakten, ihr habt sie auf den Infokarten gesehen, aber um es zu vergleichen, das Lego-Set hat 258 Teile, bei Kobi haben wir 276. Das Lego-Set ist 2 Euro teurer. 26,99 wird es angeboten, beziehungsweise ist die unverbindliche Preisempfehlung bei Kobi 24,99. Das heißt dann, wir haben hier 10 Cent pro Teil und bei Kobi haben wir 9 Cent pro Teil. Die Lego-Altersempfehlung ist 10 Jahre plus, bei Kobi sind es 8 Jahre plus, was ich nicht so ganz verstehe, da kommen wir auch gleich drauf zu. Und wir haben hier ungefähr einen Maßstab von 1:29 und da einen Maßstab von 1:26. Das sind halt die Hard Facts. Das heißt, schneller zu bauen, wenn wir jetzt mal von mir ausgehen, ist das Kobi-Set und es ist günstiger. Aber sieht es dann auch besser aus. Kommen wir mal dazu, was wir so an Steine über haben. Bei Lego haben wir gewohnt eine schöne Handvoll Steine über und was ich ganz cool finde, sogar eine bedruckte Fliese. Natürlich, ihr habt es beim Speedbild gesehen, sogar noch hier einen bedruckten Slope und dann noch eine bedruckte Fliese. Also eine ganze Menge Prints über. Zu dem Thema kommen wir gleich. Aber wir sehen, das Fahrzeug ist auch sehr bunt. Ihr habt in den Fakten auch gehört, warum der Sponsor so bunt ist. Bei Kobi haben wir relativ wenig Teile über. Nur Antennen, Seaklane, Bolzen und Bügelperlen und den Bügelperlen-Applikator. Also können wir hier schon mal eigentlich davon ausgehen, dass wir hier einen Pluspunkt bei Lego haben. Kommen wir jetzt zu dem Thema, warum wir hier so lange gebraucht haben bei Lego. Das sind die Sticker. Eindeutig zu viele Sticker, aber das sind wir gewohnt bei den Speed Champions. Trotzdem haben wir gesehen, wir haben auch Prints. Also nicht nur hier Schatten, sondern auch Licht. Und wir haben ja auch gerade gesehen, dass wir Prints über haben. Auch über haben wir natürlich hier, das ist auch Lego Speed Champions like, einen Helm und ein Haarteil. Wir haben hier eine Dame und wir haben diesen Formel 1 Helm, der zwar ganz schick aussieht, aber wir können das Visier nicht hoch machen. Das finde ich schade. Also Haarteil ab, auch wieder hier nur ein Gesicht und Helm drauf. Und ja, das ist so eine Sitte, dass ein Schraubenschlüssel dazukommt, wobei ich glaube ich keinen Formel 1-Fahrer kenne, der mitschraubt. Vielleicht früher mal, aktuell nicht. Also gewohnt gute Lego Minifigur und somit
Auf jeden Fall, was die Steine angeht, würde ich sagen, was über ist, Pluspunkt. Bei den Stickern müssen wir ja einfach gleich mal ins Detail gehen. Gucken wir uns die Minifigur von Kobi an. Ich würde hier einfach mal vorschlagen, wir nehmen die Minifiguren aus der Wertung, weil viele mögen die Kobi Minifigur nicht. Die Lego Minifigur ist top-notch, ist anerkannt. Es gibt viele Gerichtsverfahren drüber oder es gab welche. Kobi hat ja auch schon mal einen verloren, beziehungsweise Bestlog. Die Figur hier finde ich trotzdem ganz cool. Wir können den Helm aufmachen. Der Helm sieht ein bisschen mehr retro aus. Er ist bedruckt hier oben, alpin. Wir haben auch einen schön bedruckten Anzug, sogar hier an den Hosenbeinen. Unten am Saum sehen wir Drucke. Also die Figur ist auch ziemlich gut bedruckt für Kobi. Von daher würde ich die Figuren gerne aus der Wertung nehmen. Bis jetzt würde ich sagen, hier trotz der Sticker haben wir kleine Vorteile beim Lego Set. Auch wenn es 2 Euro teurer ist. Weil wir haben einfach viel mehr Steine über. Bei Kobi haben wir gesehen, nicht so viele Steine über. Und auch, jetzt kommen wir zum Thema, die Bauanleitung. Die ist bei Lego gewohnt Kinder einfach. Hier wird wirklich kleinteilig gebaut, immer nur ein Baustep pro Seite. Ja, man arbeitet sich so locker durch. Wie gesagt, dauert vielleicht etwas länger, aber es ist dadurch einfacher. Warum jetzt hier 10 Jahre, verstehe ich nicht ganz, denn bei Kobi, kommen wir jetzt mal zu den Anleitungen, beziehungsweise der Anleitung, ist es so, wir haben sehr viele kleine Teile, alles schwarz, kleine Tubes, stecken, stecken, stecken. Ich kann das, ich mag das, aber ich weiß nicht, ob man hier ab 8 Jahren mit diesen kleinen Tubes so gut zurande kommt. Vielleicht unterschätze ich da auch Kinder, aber hier würde ich auch sagen, obwohl ich riesengroßer Kobi-Fan bin, das wisst ihr, von der Anleitung her zu viele Punkte im Vergleich zu Lego, hat hier auch Lego die Nase vorn. Aber jetzt kommen wir doch mal zu den optischen. Wir nehmen die Figuren auch mal raus, links, rechts, und schauen uns die Fahrzeuge an. Schauen wir uns erstmal den Racer von Lego an. Sehr flach kommt er daher, sehr schwarz, aber irgendwie auch cool. Ich mag die Farbgebung hier von Alpine oder Alpine. Ich mag dieses Schwarz-Pink. Ich habe ja selber beruflich Magenta zu tragen oder ich trage es gerne. Also von daher mag ich diese Farbgebung. Wir sehen hier Radaufhängung mit diesem Formteil, schön gelöst. Wir haben hier eine Flügel, hier haben wir die Prints, dann haben wir ganze Menge Sticker und wir haben ein buntes Fahrzeug innen drinnen und wir haben ein Halo mit so einem Tube gelöst. Sehr flach. Der Unterboden sehr bunt. Wir haben halt hier ein großes Formteil und unten sogar Noppen. Das finde ich gar nicht so gut. Was wir haben, und das fällt auf, wir haben halt dünnere Räder vorne als hinten. Das ist Formel 1-like. So ist das in echt. Bei Kobi sehen wir gleich, wird es nicht so sein. Wir haben hier hinten einen viereckigen Kasten. Das finde ich nicht so gut. Das sieht ja sehr blockig aus. Man kann dadurch das Fahrzeug sehr gut anfahren. Das ist wahrscheinlich hier schöner Griff zum Spielen. Aber es wirkt dadurch nicht so Formel 1-mäßig. Ich finde, dieses Fahrzeug sieht eher aus wie ein Formel 2 Auto oder wie ein Speed Racer aus den USA. Ich weiß gar nicht, ob die noch IndyCar heißen oder NextCar oder ChampCar. Also so sieht hier dieses Fahrzeug eher aus auf den ersten Blick. Wir haben Noppen, wir können die Figur einnoppen, das ist klar. Wie gesagt, viele Sticker und hinten diesen Kasten. Schauen wir trotzdem nochmal von hinten hier die Rückleuchte bzw. die Bremsleuchte und da sehen wir auch ganz groß Alpine und hier die Sticker. Dann kommen wir zum Formel 1 Auto von Kobi. Rollt auch ganz gut, macht lustige Geräusche und hat einen großen Nachteil. Die Räder sind hinten genauso groß wie vorne. Dafür haben wir nur Drucke, aber dafür relativ wenige Drucke. Trotzdem sieht das Formel 1 Auto hier etwas, ja hinten spitzt es sich auch zu, etwas mehr nach Formel 1 aus. Auch wenn es zu schmal ist. Es müsste hier eigentlich breiter sein. Wir haben hier Drucke, wir haben hier harte Reifen, während wir hier bei unseren Lego die mittleren Reifen haben, meine ich, diese Medians. Hier haben wir die harten Reifen. Wir haben hinten den Heckflügel schön gelöst. Auch hier haben wir diese Brems- oder Notleuchte, dass keiner auffährt im Regen. Und wir haben hier einen gebauten Halo, den ich ganz cool finde, weil wir hier die Tubes runterstecken. Und insgesamt von den Bautechniken her finde ich, natürlich als großer Kobi-Bauer, auch weil es hier unten so schön clean ist, wie wir ein Formel 1 Auto auch uns vorstellen, bis es aufsetzt und Funken schlägt, ist dieses Fahrzeug optisch hier mehr Formel 1.
natürlich haben wir hier ein großes Formteil hier vorne und Kobi hat mit seinen Sondersteinen ja auch mehr Möglichkeiten, ein Formel 1 Auto darzustellen. Ihr seht, eigentlich gewinnt Lego überall. Figur lassen wir aus der Wertung. Es ist nur etwas teurer. Und eigentlich merkt ihr auch gerade, es ist völliger Blödsinn, wie ich hier entscheide. Es ist nämlich Geschmackssache. Man kann hier bei diesen beiden Fahrzeugen nicht viel auf- und abwägen. Das Fahrzeug hier ist 2 Euro teurer. Das Auto hier sieht vielleicht mehr nach Formel 1 aus, hat aber weniger, ja, Drucke. Es hat Drucke, aber es hat weniger Sponsorenaufkleber. Hier haben wir ein paar Drucke, dafür aber zigtausend Aufkleber, aber dadurch wirkt es mehr wie Formel 1. Hier sieht es aus wie ein Auto, das gerade quasi das erste Mal aus den Werkshallen, wir haben gehört, in England rausgefahren ist und dann noch seine Sponsoren sucht. Also hier können wir gar nicht so richtig, ja, bewerten. Ich habe versucht, das Video reißerisch zu halten, aber wegen 2 Euro Unterschied, wegen 2 Jahren Altersempfehlung, wegen den blöden Stickern und wegen den tollen Prints, aber zu wenig Prints hier, wegen der Form hier Indica und hier ein, sagen wir mal, Formel 1 Auto aus den 90ern, ja, möchte ich hier eigentlich keine Wertung abgeben. Ich bin froh, dass ihr jetzt da draußen die Möglichkeit habt, als Freunde von Kobi, Freunde von Lego, hier selber zu entscheiden, was euch besser gefällt. Ich habe euch versucht, ein paar Fakten zu liefern, damit ihr selber entscheiden könnt, hey, das ist doch meine Marke, das ist doch mein Auto, das ist meine Lieblingsminifigur, die 2 Euro finde ich zu teuer. Das ist alles dahergesagt, das könnt ihr alles für euch selber entscheiden. Bei uns, und das ist der Vorteil dieses Videos, haben jetzt beide Fahrzeuge Einzug gehalten. Der Lego Racer, das Lego Formel 1 Auto in der Sammlung meiner Freundin und für mich mal wieder ein Formel 1 Auto aus dem Hause Kobi. Kobi hatte ja schon mal Formel 1 Lizenzen. Schaut gerne mal auf kobipedia.de oder kobipedia.com vorbei. Da findet ihr nämlich alle Sets, die Kobi mal so hatte, also zu 99%. Und da seht ihr auch, dass Kobi mal die Lizenzen hatte von McLaren zum Beispiel und Renault. Also ist es gar kein so neues Thema bei Kobi. Die Fakten habe ich euch genannt. Entscheidet selber. Es ist einfach Geschmackssache und ich tue mich sowieso schwer, hier immer auf dem einen Lager rumzuhacken und das andere zu feiern. Das dürft ihr gerne machen für euch selber. Ich habe euch beide gezeigt. Ich fand es mal ganz lustig, so ein Versus-Video zu machen und merke für mich selber, ich habe gar keine Präferenz. Ich habe keine Präferenz. Ich mag die Lego-Minifiguren, ich mag die Kobi-Figuren. Ich mag die Lego-Bauweise, ich mag die von Kobi. Ja, beide Sets haben ihre Schwächen. Beide kosten fast gleich viel. Ihr dürft entscheiden. Wird ein packendes Rennen. Ihr seht, wie das so ist bei 2 Fahrern im gleichen Team. Beide haben die gleichen Anlagen, beide haben Racing Engineers und es kommt auf die Nuancen an, welches Fahrzeug dann im Team vorne liegt. Seht ihr gerade in der aktuellen Saison, zum Beispiel bei McLaren. Ja, viel gequatscht, Freunde. Schreibt mir eure Meinung mal, eure Erwartungen. Welches Set findet ihr besser? Gerne unten in die Kommentare. Und natürlich bekommt ihr jetzt, damit ihr selber wirklich entscheiden könnt, noch ein Zielfoto, möchte ich fast behaupten. Nein, ihr bekommt Detailbilder, damit ihr beide Fahrzeuge für euch selber noch einmal vergleichen könnt. Hallo Freunde, wie versprochen Detailbilder, damit ihr euch selber einen Eindruck vom reviewten Kobi und Lego Set machen könnt. Aber wisst ihr was? Lasst uns nebenbei mal über ein paar kaum bekannte Fakten aus der Welt der Formel 1 sprechen, denn da gibt's richtig spannende Geschichten. Wusstet ihr zum Beispiel, dass der legendäre Ayrton Senna beim Großen Preis von Monaco im Jahr 1988 eine der beeindruckendsten Qualifying-Runden aller Zeiten fuhr, so schnell, dass er selbst danach zugab, das Auto beinahe wie in Trance gesteuert zu haben? Er war ganze 1,5 Sekunden schneller als der zweitplatzierte Alain Prost. In der Formel 1 eine kleine Ewigkeit. Ein weiterer kurioser Fakt: Es gab einmal ein Formel 1 Rennen mit nur 6 Fahrern. Ja, richtig gehört, beim Großen Preis der USA 2005 weigerten sich die Teams mit Michelin-Reifen zu starten, weil die Reifen als unsicher galten. Übrig blieben nur 6 Autos, alle auf Bridgestone, ein Rennen, das heute noch für Diskussionen sorgt.
Oder wie wäre es mit folgendem Fun Fact: Das schnellste jemals gemessene Formel-1-Auto fuhr über 406 Kilometer pro Stunde. Ein modifizierter Honda auf einer Salzebene fernab der Rennstrecke. In offiziellen Rennen liegt der Rekord bei rund 366 Kilometer pro Stunde, gefahren von Valtteri Bottas in Baku. Zum Abschluss noch was für die Statistikfreunde. Der Brite Stirling Moss gilt als einer der besten Fahrer aller Zeiten, obwohl er nie Weltmeister wurde. 4-mal wurde er Vizemeister, 3-mal Dritter, aber der Titel blieb ihm verwehrt. So, Freunde, das waren ein paar faszinierende, kaum bekannte Fakten aus der Welt der Formel 1. Wenn ihr mehr solcher Stories hören wollt, dann bleibt dran. Und jetzt zurück zum Klemmbaustein Spaß. Ja, Freunde, da ist die schwarz-weiße karierte Zielfahne geweht. Beide Fahrzeuge sind ins Ziel gelangt. Auf welcher Position, das dürft nun ihr entscheiden. Seid ihr Team Lego mit vielen Stickern, aber einer etablierten, coolen Minifigur? Oder seid ihr Team Kobi? Öfter mal was Neues, aufgewärmte Lizenz. Hier jetzt BWT Alpine F1 mit einem Racer, der ja ausbaufähig ist, trotzdem nur Prinz hat. Schreibt mir eure Meinung gerne unten in die Kommentare. Ich muss noch betonen, ich hatte hier wirklich keine Probleme beim Bauen. Das übliche Baurichtungsumkehr, das übliche große Rounded Slopes, das übliche Bars und Tubes zusammenstecken. Ihr habt es im Speedbild gesehen, ich war auch relativ schnell fertig. Und bei Lego arbeitet man sich Stück für Stück durch die Anleitung durch. Ein Baustep pro Anleitung und hat dann hier seinen Racer, der mitunter bunt ist und sogar Noppen nach unten zeigt. Also quasi auch ein bisschen Baurichtungsumkehr. Schreibt mir eure Meinung bitte unten in die Kommentare. Wollt ihr mehr so Vergleiche sehen? Es gibt bestimmt auch Vergleiche, wo man uns mal wirklich entscheiden können, pro hier oder pro da. Lasst es mich gerne in den Kommentaren wissen. Und dann wünsche ich euch, auch wenn das sehr, sehr schnelle Autos sind, auf jeden Fall eine gute Fahrt. Auf Wiederbauen, euer Freund, der Blockstar.